Hi Leute, hier ist Two-Wader mit einem Unboxing der Systemkamera Sony Alpha 6000. Zum Schluss des Videos habe ich einige Testfotos und Videos für euch gemacht und ihr könnt also gerne direkt zum Ende springen, wenn ihr wollt. Aber zuerst zeige ich euch ganz kurz die Verpackung. Auf dem Bild sieht man zwar die schwarze Version, aber tatsächlich steckt die weiße drinne. Neben Schwarz und Weiß gibt es auch noch eine silberne Version. Alle drei kosten bei Amazon ca. 650 Euro mit dem Standardobjektiv. Zudem ist noch eine Kit-Version erhältlich, wo ein zusätzliches Teleobjektiv dabei ist. Und wer schon Sony SEL-Objektive besitzt, kann sich auch nur das Gehäuse erwerben. Packen wir jetzt die Kamera aus und schauen, was so alles mitgeliefert wird. Wie üblich haben wir diverse Infoblätter zur Garantie, zur Produktregistrierung, Infoblätter über passendes Zubehör, das Benutzerhandbuch und so weiter. Weiter geht's, mitgeliefert ist ein Ladekabel, hier für die englische Steckdose und hier nochmal für die ganz normalen. Dann haben wir hier das Netzteil. Das ist übrigens identisch mit dem Netzteil der NEX F3. Dieses Teil hier ist eine Ersatz-Okularmuschel für den digitalen Sucher, was wir gleich noch sehen werden. Das hier ist der Akku und um genauer zu sein ist es das NP FB50 Modell, die unter anderem auch für die NEX F3 verwendet wird, und ich bin mir auch ziemlich sicher, dass alle NEX Modelle den gleichen Akku verwenden. Der Akku wird in der Kamera aufgeladen, das heißt, eine Ladeschale ist leider nicht dabei. Mit dabei ist natürlich auch ein Schultergurt, der ist sehr dick und breit, auf der Unterseite auch griffig und an den Enden wurde auch Leder verwendet. Insgesamt gefällt mir der Gurt sehr gut. Er ist hochwertig verarbeitet und sieht auch mit dem Sony-Logo und dem orangen Streifen sehr schick aus. Fast vergessen hatte ich das USB-Kabel. Mit 50 cm ist er vielleicht etwas kurz geraten. Zum Schluss kommen wir endlich zu der Kamera selbst. Die ist in einer weißen Tüte verpackt und ich zeige euch mal kurz, wie die Kamera genau aussieht. Was mir zuerst aufgefallen ist, ist der Griff. Der Griff ist relativ klobig, was für große Hände aber von Vorteil sein könnte. Und dann noch die griffige Ledertextur. Was auch auffällt ist, dass das neue Standardobjektiv kürzer und leichter ist als das alte Standardobjektiv. Zudem besitzt dieses Objektiv auch einen motorisierten Zoom. Damit kann man zwar gleichmäßig zoomen, jedoch kann man die Zoomgeschwindigkeit nicht frei bestimmen. Auf der linken Seite der Kamera befinden sich zwei Anschlüsse, ein Micro-USB-Anschluss und ein Micro-HDMI-Anschluss. Auf der anderen Seite befindet sich der Sensor für die One-Touch-Funktion und der Aufnahmeknopf für Videos. Oben haben wir den An- und Ausschalter. Der Auslöser befindet sich an gleicher Stelle. Dann haben wir noch eine frei belegbare Taste C1. Wir haben zwei Einstellräder. Das rechte Rad kann man verschiedene Funktionen zuweisen und das linke Rad ist für die verschiedenen Aufnahmemodi zuständig. Das Rad hat einen relativ hohen Widerstand,
Das ist aber ganz gut, weil man dann nicht aus Versehen den Modus wechselt. Dann haben wir auch einen richtigen Hotshoe, um Mikros, Blitzgeräte und so weiter anzuschließen. Und unter diesem Fach versteckt sich der eingebaute Blitz. Aber schauen wir uns erstmal die Rückseite an. Hier haben wir den digitalen Sucher, bei sonnigen Tagen besonders praktisch, weil man auf dem Display kaum was erkennen kann. Mit diesem Regler kann man den Sucher für verschiedene Sehstärken anpassen. Dann haben wir noch weitere Tasten, 2 davon können wir mit verschiedenen Funktionen belegen. Über dem Display haben wir die Taste für den internen Blitz. So sieht er von vorne aus und den kann man auch einfach wieder zuklappen. Das Display lässt sich um 90 Grad drehen. Schade eigentlich, denn bei meiner alten Sony Nex F3 konnte man den Bildschirm um 180 Grad drehen und damit auch Selfies schießen. Und zum Schluss fehlt noch die Unterseite. Auf der rechten Seite wird der Akku und die Speicherkarte verstaut. Es werden Memory Stick Pro Duo Karten und SDXC Karten unterstützt. Somit denke ich, habe ich die wichtigsten Sachen kurz vorgestellt. Und ja, dann gibt es zum Schluss noch, wie versprochen, die Testfotos und Videos. Wenn ihr noch weitere Fragen zu internen Funktionalitäten der Kamera habt, könnt ihr gerne einen Kommentar schreiben. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Video.